Und somit herzlich willkommen zu einer neuen Folge The Forest, beziehungsweise Folge Nummer 3 mittlerweile. Mit dem lieben Kassel, hallo. Hallo! Und wir sind auf dem Schiff immer noch, wir sind da in der letzten Folge noch auf dem Schiff, haben ja angefangen, unser Haus zu Ja, jetzt kann ich bauen. da alles wieder aufnehmen. Ah, geil. Aber weißt du, was ich mich jetzt gerade frage? Was? Das Zeug ist noch zum Glück okay. Ah, das spawnt das wieder neu. Ja, gut zu wissen. Ah, okay. Siehst du das da? Auf Was? dem Tisch, in der Schale. Also ist mir erst jetzt aufgefallen. Okay, ja. Okay. Ja, red weiter, ich will unterbrechen. Sorry. Alles gut, ich glaube, das ist schon gewesen, soweit. Ich hoffe, ihr habt die letzte Folge gesehen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und ja, herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Wir probieren heute mal, unser Haus vielleicht fertig zu bauen. Wäre, glaube ich, noch so cool. Ja, ich denke, da werden wir schon schaffen jetzt. Und ja, überleben. In der Wildnis. Ein Aargauer und ein Berner in der Wildnis. Das kommt gut. Das kommt auf jeden Fall gut. Aber die Bäume sind immer noch weg, hä? Ja gut, die wachsen auch nicht nach einem Tag wieder. Aber du kannst zum Beispiel hier den Baumstumpf kannst du eben auch noch vorher haben die irgendwie können komplett weghauen noch. Okay. Ja, aber lass es gescheiter, dann wachsen sie vielleicht sogar. Ja, ein Baum Irgendwann wächst ja nicht von einem Baumstumpf weiter, oder? Oh, natürlich. Schon. Ja, klar. Keine Ahnung, Alter, Mann. Ich bin nur so ein Förster, ich hau die Bäume um, aber wir haben nicht. Oh ja, Durst. Und noch Cola zum Glück da, so. Holy shit, hure Luxi. Mir nimmt es Wunder, wo der andere Typ hergekommen ist, der noch uns mal in einer Folge besucht hat. Da. Ja. Warte, ich nehme mal den Schlitten. Was ist das da? R? Ah, ich kann hier Steine da drauf tun, hä? Ja, kannst du alles drauf tun wahrscheinlich. Okay. Kannst du den Wagen nehmen, wenn du dort hinten am Fällen bist? Ja, Dann kannst du, komm. nein, ich bin ja da. Dann, ich bin nicht so weit weg, kann ich noch laufen. Geregnet hat es nicht, hä? Der ist immer noch leer, da die Schale, ja voll. Oh, ich brenne! Da ist weniger gut. Aha! Ich bin ins Feuer reingestanden und habe angefangen zu brennen. Das hat so an sich, wenn man ins Feuer steht. Schreit er da plötzlich um, ey. Kann man das Feuerzeug aus der Hand legen, das wäre vielleicht auch etwas. Ah, ja, ich habe Hunger, Mann, ich muss etwas essen. Was ist denn da für Holz? Ganz komisches Holz. So ein Pilz hat sie dran gehabt. Geil ist ja dann, wenn man mal. Einen Pfeilbogen kannst du sicher auch bauen, Ja, oder so. alles mögliche Ja. an Waffen. Das wäre natürlich dann geil, wenn man dann zum Rehjagen und so dann hätte. Ja, oder auch diverse andere Kreaturen. Sag ich mal. Ja, aber die kannst du ja nicht essen, oder? Weiß nicht, ein bisschen Mutantenfleisch. Ich glaube, du hast eben auch eine psychische Gesundheit. Also ich glaube, du fährst irgendwann schon an zu spinnen, wenn du jetzt fährst an Mutantenfleisch und so essen. Ja, gut, wir sind jetzt zu zweit, also sollten wir nicht irgendwie Richtig. zu wenig Sozialdingsbums Ah, haben, hier jetzt oder? wieder Beere, hä? Ja, die wachsen nachher einfach, ja, das ist gut. Da ist ein Vogel. Hier schlage ich ins Leere. Du echt Kann ich die hier runter? Kann ich die hier abdroppen? Roll die jetzt runter? Ja, perfekt, dann kann ich die einfach nur noch da schmeißen. Kann ich sie da unten wieder auflesen. Huh. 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 Weg mit dem Baum. Motorsage wäre auch kein Scheiß. Ich glaube, das gibt es sogar im Fall. Oder auch bessere Äxte und so. Einmal. Ah, das wäre nicht schlecht. Weil das ist halt alles jetzt noch so Anfangsstuff. Ah, shit. Wow. Wie sich der Baum noch gedreht hat, ey. Ja, die Physik ist in dem Game aber noch ein bisschen so buggy gemacht, denke ich. Ja. Aber es ist gleich. Es macht schon verdammt Spaß, ey. Ah, komm, roll du auch noch runter da. Ah, komm, roll runter. So. Wo ist eigentlich mein sind die anderen? Ah, die sind dort, okay. Baumtransport kommt. Ich weiß gar nicht, wie viel das wir mittlerweile haben. Ich glaube, es etwa 40, 48 oder so haben wir, glaube ich, drin. 49 brauchen wir noch, steht ja dort unten sogar. Ja, genau. Baumfeld! Scheiße, ich brenne! Scheiße! Nein, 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 nein! Ah, wie das aussieht, ey. Also, ob du ein bisschen scharf gegessen hast, du brennst immer noch bei mir. Also, du Was? brennst immer Was? noch, jetzt Was? nicht mehr. Okay. Oh. Wie das ausgesehen hat, ey. So gut. In einer verdammten Leuchtfackel, Mann. Bei dir vorher, ja. Du siehst einfach plötzlich der Aargauer Säckchen, er brennt. Ja. Ich habe gar nicht gewusst, dass Berner können sagen. Hey! Können wir überhaupt denn da rein? Weil das Podest Ja, da oben ist ein müssen wir bisschen dann schauen, sonst bauen wir dann noch ein Stegli her. Okay. Überall liegt da noch Holz, das ich gedroppt habe. Noch Drop the herpflanzen da. Baumstamm. Du, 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 du. Ah, der da auch noch runter tun da. Ah, mir hat irgendwie voll keine Ausdauer. Was ist das Blaue aussen an dem Dings? Weißt du das? Ich glaube Sauerstoff. Vermutlich. Sauerstoff? Weiß ich Meinst du nicht. die Energie? Kann sein. Ja, weil wenn ich Beere esse, geht das wieder rauf. Ja, dann wird es wahrscheinlich das sein. Ich glaube, seit das Beere können einen Einfluss haben, wie viel Sauerstoff du nachher hast. Ja. Muss ich auch mal Beere suchen, wo jetzt so welche. Ja, einfach nie kaputt machen, Beere streichen. Ja. Stöcke da noch mitnehmen, so. Ah, das habe ich schon genug. Aber ich finde keine Beere. Hast du mal zu mir rüber, dann hat's glaub Ah, ich kann nicht ich. Wenn ich säckeln, jetzt aber schon gesnackt habe. ich bin immer so gerade aus der Ausdauer, oder aus der Atem besser gesagt, aus der Ausdauer auch. Moin. Ja, moin. Da liegt noch ein Stückchen Holz. Ah, da. Ja, es geht auf. Das wird einfach Dings sein. Energie. Also Müdigkeit Energie und quasi, Rot ist hä? logischerweise Leben. Ja. Ist schon wieder alle aufgeladen. Ich habe immer das Gefühl, ich fälle einen Baum und lade zwei Baumstämme auf und dann finde ich den Rest schon wieder nicht mehr. Und 27 brauchen wir, jetzt haben wir es ja gerade geschafft. Du kannst ja noch so Bänkchen bauen, wenn du so eins mit Schere platzieren würdest, dann Kannst du die Ausdauer auffüllen, genau. Eben, ja. Aber wäre vielleicht auch nicht mal so dumm, so etwas. Okay. Mein Herz. Was passiert jetzt einfach, wenn du stirbst? Oder ich? Ich glaube, der Start ist wieder beim Flugzeug. Ohne irgendetwas. Also, aber dann wär's nicht für uns beide fertig, in dem Fall. Nein, ich glaube nicht. Okay. Ah, das ist noch wichtig. Ah. Kein Baum. Wow! Oh geil, das ist jetzt sogar bis runter gedroppt. Nice! Ah, muss ich noch einen Stamm runterschmeißen, glaube ich. Ah nein, zwei, da ist noch einer. Warte, ich nehme die da, bevor sie ins Meer rollen. Pass auf, dass du nicht erschlagen bist von einem. Ich frage mich, wie man das Leben kann auffüllen kann. Wo glaub, was ist denn da für ein Baum, Alter? Indem Der es sieht die urheftig erholst. Ja, es gibt auch so Bäume, irgendwie, wo heilig sind, glaub, für die Eingeborenen. Und dann irgendwie. Hoppla. Da hat so einen fetten Baum, so einen richtig dicken, aber ich kann den nicht fällen. Also Ja, ich kann ja, nur machen. aber ich glaube, das ist dort, wo sich die. Aber das ist nicht gut, wenn wir so einen in der Nähe haben. Ja, das ist gerade da bei mir. Scheiße. Da wo ich stehe. Weil es gibt aber irgendwie so Spots, wo sie hergehen und die Bäume anbetten und irgendwie, keine Ahnung. Okay. Dort, da, schau, dort, wenn du auf die, dort wo das Schiff ist, schau mal zum Schiff. Ja. Dort ist so ein Baum auf der Ja, Dings oben. genau. So Das ist so einer ein steht da Heiliger. hinten. Ich glaube, dort treffen sie sich eben auch oben. Dann. Ja, super. Das ist top. Weil gerade nämlich so einer steht da oben. Oh Mann, Alter. Hat er auch? Ah ja, Achtung, Baum kommt runter, Achtung, Baum kommt runter zu dir. Wo? Da. Dass man noch unter den Ast kommst. Da. Ja, jetzt haben wir es dagegen, ja. 10 Stück. Ja, noch acht, ja. Ein Baum. Ah, noch zwei. Es gibt ja bis drei Stämme, glaube ich, oder? Pro Ja, Baum. Manchmal vier. Ich glaube, je nachdem, wie gross der Baum ist. Weil ich kann im Schlag keinen austürmen. Komm mal, meine Ausdauer ist auch gerade zum Ende. Ah, jetzt mag ich auch nicht mehr. Jetzt kannst du weitermachen. Komm, nicht schon. Ich schlage, der geht kaputt, weißt du. Hey! Ja, der hat vier gegeben, ja. Brauchen wir ja noch einen. Fünf sogar. Hat er fünf gegeben? Ja, hinten liegt noch einer. Ah, easy. Ja, perfekt. Vogel! Vogel! Oh, okay. Ich mag schon wieder nicht mehr säckeln, Mann. Wo ist der Hurenbaum? Mal Energy Drink in der Zische, Mann. Shit, ich mag nicht. Ich frage mich, wo der andere Typ her ist, Mann, wo da vorher war. Also von zwei Folgen oder so. Wir haben sie in der ersten Folge getroffen. Ich glaube, hier sind sie jetzt noch nicht schauen, wo wir sie gesehen, oder? Nein, bis jetzt ist noch niemand gekommen. Juhu, Häusli ist fertig. Scheiße, wir brauchen noch Stege. Ah, Mann. Scheiße. Ja, wir brauchen Warte. Stege. Warte, ich plane etwas. Eigenes Dach. Eigene Treppe. Ich mach mal noch eine Bank da her irgendwo. Da über. Das ist jetzt eben hure tricky da mit Custom bauen. Kann ich mit irgendeinem. Ah, Was ist da für eine riesige Klumpen von einem Baum? Hallo, Da hallo, kann man check, den nicht- Ja, jetzt haben die doppelt gehört. Ja, ich hab gefunkt. Kann man irgendwie in die andere Richtung auch drehen, das hure Ding? R und Y vielleicht. Jetzt mag ich schon wieder nicht mehr säckeln, Mann. Bin ich für einen faulen Sack? Oder irgendwie Shift oder irgendwie. Man muss doch in die andere Richtung auch können drehen. Scheiße. Oder Magen füllen da. Wenn man viel arbeitet, hat man auch viel Hunger. Ja, Mann. Rühr du. So. Also die ersten drei, vier Folgen bestehen einfach nur aus Holzfällen. Ja. Nein, geh doch nicht so um. Ja. Wow. Ich glaube, so könnte nicht schlecht sein. Wie beendet jetzt das Ganze? So. Ah, nein, so lösche ich es. Was machst du? Stege bauen. Schau, Kurti. Bauplan. Ist gut, oder? Ja, ich sehe sie, ja. Ja, das wird gut kommen, ja. Wie viel brauchen wir? 10. Easy. 10. Ja, noch einer gefällt da hinter dem Baum. Oder der Wagen nehmen da. Da bringen wir sicher etwa 10 Stück drauf. Da liegt noch einer. Du, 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 du. Ja, da habe ich gerade einen Baum gefällt. Oder? Wo habe ich den gefällt? Scheiße, jetzt finde ich den Baum. Ah, dort hinten. Oh shit, Austour. Soll ich mal das hure Ding ausprobieren? Der Walkman. Ja, läuft ja nur Musik drauf. Ja, aber da ist eben, glaub ich, mehr Austour. Ja. Weil man kennt's, mit Musik hat man automatisch mehr Ausdauer. Logisch. Richtige Baumfäller haben immer einen Walkman dabei. So. Also das sollte länger. Ja, es macht schon etwas aus mit der Ausdauer im Fall. Also füllst du sie auch schneller wieder? Ja. Ich lege gleich los wie ein Tier. Also muss die Musik eben leislicher machen von dem. Das ist saulaut eben. Ich hoffe sowieso, dass ich das Spiel nicht zu leise habe. Aber ich glaube, es sollte Ah, okay ja, sein. sie füllt sie wirklich auf, krass. Aber ich muss auch kurz die Musik ein bisschen leiser machen, wenn man das irgendwo kann machen kann. Ah, da Musik, so. Weil sonst ist sie dann zu laut. Ja, es läuft sich ein bisschen im Hintergrund nachher. Ah, was ist denn das? Hä, was ist das? Was? Dort ist eine Höhle. Nicht reingehen. Würde ich noch nicht. Ein Seil, wo man sich abseilen kann. Ja, okay, merkt ihr, was ist, und können wir dann irgendwann mal, wenn wir Waffen und so haben, glaube ich. Weil das sind eben die huren Viecher, die wohnen, glaube ich, in diesen Höhlen. Okay. Und dort müssen wir dann rein, wenn wir gewisse Sachen dann finden und bla bla. Wie in Minecraft. Ja, genau. Ich komme da mal mit diesen Bäumen nach, weil da habe ich relativ viel drauf. Bäume, Wir können jetzt Baumstämme, ja. schnell Baumstammhalter bauen, weil die Stege ist jetzt fertig. Nein, ich komme da gerade mit den Resten noch. Da sind irgendwo noch mehr rumgelegen. Hier. Warte, ich mache die zwei noch. Lass das noch auf dem Schlitten am besten gleich. Also. Genau, die zwei noch rein da. Wie das aussieht, ey. Los, schaffen! So! Nice! Okay, hier kann ich speichern. Ah, cool. Oh, Alter, schau mal die Aussicht da. Wieso windet es da innen so? Ja, ist ein bisschen undicht. Ah, es windet einfach draussen auch so stark. Schau mal. Bäume. Ah, krass. Heftig. Alter, der Vogel. Yes, Hanne. Ich glaube, ich muss mal. Steh mal da auf die Stege, ich muss ein Thumbnail-Foto machen. Warte. Ah, ist gut gewesen, ist gut gewesen. Stopp. Stopp. Nein. Steh auf. Stopp. Und Cheese. Wunderbar. Haben wir eigentlich irgendetwas zu essen? Da, Rehfell. Kannst du mir herstellen von anderen Objekten? Ja, wow. Essen sollten wir mal irgendwie schauen. He? Foto von Timmy. Also das Kind Timmy oder was? Nein, das ist der Kevin. Kevin! Ja, was haben da? Ruhes. Ah nein, das Fleisch, das ich hatte, ist verdorben. Ach, Scheiße. Ah. Kacke, Alter, Mann. Hast du den Schlitten auf das Dach gelegt? Nein. Warte, ich probiere mal. Oh, Scheiße! Nein, ich brenne! Oh! Ah ja, gut. Ah, dann kann ich kehren. Okay. Das Feuer ist ein bisschen gefährlich hier. Ich glaube, wir könnten hier zum Beispiel noch so ein Holzlager herpflanzen, oder? Ja, gut, wir müssen nicht alles so nah beieinander bauen vielleicht. Weißt du, das ist eben, Ja, das latschen wir ins Feuer rein oder so. Ja, aber das ist nur ein kleines. Das würde eigentlich noch hier hergehen. Aber ich werde jetzt wissen, mit welcher Taste du die andere Richtung kannst drehen kannst. Mit Wahrscheinlich R. kannst du noch einen Weg. Nein, ich glaube, du kannst. Es gibt irgendeine. Ich weiß nicht mehr wie. Der Vogel ist gerade in den Stein hineingeflogen und ist verschwunden. What the fuck? Shift 3 schnell. Ein Magic Bird, Alter. Magic Bird! Da liegt auch noch Holz. Da liegt auch noch Holz. Da liegt überall noch Holz. Da, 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 da. Oh ja, keine Stickies mehr, schon noch Stickies. Mhm. Sechs fehlen noch. Okay, wir machen ein bisschen Stickies sammeln. Sind wir, du hast doch auch die kleinen Bäume so, also kleine Bäume so, die Stecken, die so, ja, kleine Bäume halt. Ja, muss man umhauen, ja. Genau, da hast du gerade ein paar. Ich sehe schon wieder nichts mehr, Mann. Ja, sonst, ja, 6 ist gut. Okay, ja, wir brauchen eh noch mehr. Also. Bu, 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 bu. Oh, da liegt noch ein Baumstamm. So. Also, ich würde mal sagen, die Zeit ist schon wieder rum. Ach du Scheiße. Und ich würde mal sagen, wir tun, glaube ich, wieder saven. Oder auch wieder Tag machen. Auf jeden Fall. Die Frage ist schon mal, wenn wir jetzt nicht speichern, tun wir auch gerade den Tag überspringen, oder was? Nein. Nein, ich glaube, wir müssen noch warten, bis wir können schlafen können. Siehst du das Feuerli? Ah ja, es ist Ich noch glaub, nicht es ganz ist jetzt gerade voll. so weit. Komm, wir hocken noch ein bisschen ans Lagerfeuer, Also. das ausgegangen ist. Ah. So, ist da noch Platz? Ah. So, Castle. Wow, jetzt habe ich Geld rein da, jetzt brennt es gerade heller. Nimm aber lieber Blätter, ich glaube, es wäre günstiger. Ja, ich habe keine Blätter. Ach so. Ich kann nur Cash reinschmeißen, glaubst du, oder? Ah nein, da Blätter habe ich noch. 99 Stück. Ich glaube, Da. du bist dran, hä? Ja, kann sein. Hey, das wär's gewesen. Ja, mit dieser Folge von The Forest. Wenn es euch gefallen hat, natürlich immer gerne eine Bewertung da lassen. Nicht vergessen zu abonnieren bei mir, beim Timo. Und das Video teilen. Und ja, merci vielmals fürs Zuschauen. Wir sehen uns in der nächsten Folge wieder, wenn es heisst: Überleben in der Wildnis. Mit Mit dem Timo. dem Castle. Tschüssi! Ciao!